Schleuse. Dann fährt es mal um. Komm mal her, komm mal hier. Was steht da drin? Los, los. Genau, geht gleich. Und jetzt kurz runter. Mit Wasser? Ja, da kann die Kabel zwischen. Aber heute eigentlich immer eine. Ja? Jetzt ist die gerade. Komm, das Ding ist gerade unten. Wollen wir da auch nochmal hoch? Oh ja.